dein portemonnaie ne brunnen brauchst du keine wie lieb die juli sein kann fliegt auf den tisch und träumt gar nichts ab ist das fein bist du ganz lieb na weil sonntag ist bist du heute mal lieb na oder kriegst du auch taschengeld ja taschengeld gehalt dein geld ich will kein geld zu wenig guck mal ich habe auch einen mit einer null drauf ja leute das war jetzt wieder der beweis ja natürlich bekommen die kein geld in den schnabel euro nicht zufrieden wechseln wohin kommt sie fräulein ja jule na guckst du wieder warum wir lachen du wenn du das alles verstehen würdest ihr habt bestimmt bloß die farbe besser gefallen das ist so kuckucksbraun und das andere war so grün alles gut guck die schaut dann immer warum wir lachen alles gut dir tut keiner alles gut na mhm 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 mhm